Wollen wir ihn mal vorsichtig schubsen? Welchen Joystick hab ich denn? Oh! Hehe, das ist knapp. Collision Alert! Collision Alert! Auf wen zum anhalten? Echt? Ich überlege auch gerade, ob ich mal vorsichtig die Nase reinhalten soll oder so. Collision Alert! Front! Warum kommen so viele Warnungen bei mir? Wenn ihr so nah an dir dran stehen, dass die ganze Zeit Collision Alert kommt. Ich hätte mir noch irgendwas belegen sollen, dass ich auch mal zur Seite gucken kann. Dann habt ihr natürlich einen enormen Vorteil. Collision Alert! Front! Collision Alert! Front! Da, da ist Kaffee, da ist er weg! Da ist er weg! Collision Alert! Ein bisschen glänzt, dass er nicht gut ist. Im Moment stehen wir gut. Ja! Haha, knapp! Ich bin nur auf der Versorgung, dass er aufbauen kann. Au! Ich starte mal fix neu! Collision Alert! Front! Ich bin gespannt, ob das Schiff explodiert und uns mitreißt. Oh, also, was... Geheh mich! Collision Alert! Collision Alert! Weißt du, was das Beste daran ist? Das ist jetzt alles auf Video. Ich hab ihn nur angestrumpst. Ich hab ihn nur angestrumpst. Zum Glück bin ich nicht mehr drin. Auf'n Milka-Schokoherz. Ich hab ihn weh... Vor'n Milka-Schock-Er melden! Ich hab ihn... Ich hab ihn gewer � starting sooo, wenn wir ihn ja bei ihm wärmst. Ich hab ihn gewerb, dass er sich verletzt hat. Ich hab ihn verletzt, aber ich hab ihn! Ich hab ihn nicht verletzt. Ich hab ihn verletzt. Ich hab ihn ihn mitgezählt. Entschuldige. Entschuldige. Da brennt irgendetwas in der Luft neben meinem Schiff. Oh, ich hab keine Flares mehr. Was machen wir jetzt? Ich habe Scruffy getötet. Ich habe Scruffy getötet. Stand by for reincarnation.